Die Andacht zum Tag. Aus den Kirchengemeinden rund um Grünstadt und Bad Dürkheim. Ich hebe meine Augen auf zu den Bergen. Woher kommt mir Hilfe? Meine Hilfe kommt vom Herrn, der Himmel und Erde gemacht hat. Er wird deinen Fuß nicht gleiten lassen und der dich behütet, schläft nicht. Hallo, hier spricht Lisa Sauter aus Erpoltsheim. Seit ein paar Wochen gehe ich laufen. Nicht joggen, da kriege ich Schnappatmung. Ich mache Nordic Walking. So richtig, mit Stöcken, einer Brustlampe und Reflektoren an allen Seiten, damit ich auch im Dunkeln walken kann. Wenn es mal so richtig düster ist. So richtig einfach mit allem drum und dran. Das volle Walking-Paket. Wenn es klappt, laufe ich so zweimal die Woche. Sonntags sogar eine große Runde. 12 Kilometer habe ich schon in einem guten Tempo geschafft. Immer um mein Dorf und die Nachbardörfer rum, durch die Weinberge oder auch mal im Wald. Oft kommt eine alte Schulfreundin mit. Dann quatschen wir und marschieren so unsere Runde. Und manchmal gehe ich auch ganz allein. Dann beobachte ich so beim Laufen meine Füße und kriege eigentlich gar nicht so richtig mit, was da alles um mich rum ist, was da passiert. Ich verliere mich laufend. Und dann gibt es so Momente, wo ich auf einmal stehen bleibe und mich umschaue und neu orientiere. Wo bin ich eigentlich? Ich bin hier, in meiner Galaxie, in meinem Sonnensystem, auf meinem Planeten, im Wingert, im Wald. Berge um mich rum, meine Heimat. Und ich mittendrin. Ich schaue mich um und krieg so ein schönes, warmes Gefühl im Bauch. Ein unfassbar schönes Gefühl. Ein Gefühl von Zuhause, Geborgenheit. Hier gehöre ich hin. Hier fühle ich mich sicher. Hier bin ich behütet. Und dann habe ich mich wiedergefunden. Mich macht das glücklich. In der Bibel steht, hebe deine Augen auf zu den Bergen. Schau dich um, schau in die Welt um dich herum. Hier gehörst du hin, das ist deine Heimat. Von Gott, für dich. Und alleine bist du nie. Das Universum ist dein Zuhause, deine Galaxie, dein Planet, dieser Wald, dieser Wingert. Dieser Weg, diese Stelle, auf der du stehst, hier gehörst du hin. Schau dich mal um. Was gibt dir das Gefühl von Heimat? Oder wo fühlst du dich behütet? Lasst uns beten. Allmächtiger Gott, ich bin dankbar für alles, was du mir gibst. Meine Heimat, mein Zuhause, den Wald und die Weinberge. All das hast du geschaffen. Du behütest mich und gibst mir das Gefühl von Sicherheit. Lass du meine Augen offen bleiben für alle deine Gaben und mich weiter all diese schönen Dinge fühlen, wenn ich deine Schöpfung sehe. Amen. Sei begleitet vom Segen des Herrn. Es segne und behüte dich der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen.